Ciao und da sind wir wieder zurück, Mann. Yeah. Gehen wir pennen, können wir doch grad, wenn wir doch mögen grad so willkommen pennen, willkommen pennen. Wir sind noch drinnen gsi am Ding, wie heisst's? Unser Mining Turtle am rausnehmen, ist schon fertig. Und jetzt tun wir ihn eigentlich wieder weitermachen. So. Haben wir Marble? Ne, den haben wir nicht. Gehen wir noch gar nicht noch machen. Da ist auch alles chillig, da voll alles. Und sehr wahrscheinlich machen wir jetzt dann ein Ding, wie heisst's? Also MFE, weil das ist auf das klein so Box und wir haben jetzt auch gekriegt, ein paar Sachen auch. So. Und ich schaue ich noch, ob ich das jetzt mache. Ich glaube schon, weil Diamanten haben wir jetzt gekriegt, 8 haben wir ja. Das ist verdammt geil, Mann, juhu. Und wer weiß, kommt vielleicht noch mehr, wenn wir jetzt den Mining Turtle nochmal befüllen. Und wir haben zu wenig Kohle dabei. Für den Mining Turtle. Sorry, müssen wir kurz wieder rauf. Und Fackeln haben wir auch zu wenig. Oder vielleicht hat er etwas drin, das wüsste ich gar nicht. Nein, ich glaube nicht. Oh fuck. Kohle haben wir echt nicht unbedingt viel, Mann. Scheiße. So wenig Kohle noch nie gehabt. Scheiße, Mann. Ist jetzt ja okay. Gibt Schlimmeres, aber gleich, das. Nein, ist nicht gut, wenn wir nicht mehr haben. Wir müssen mehr vor allem farmen. Also wir tun nicht schon recht farmen, aber ja, jetzt müssen wir halt ein bisschen intensiv reingehen. Ein bisschen die Höhle da haben wir auch gefunden. Da bin ich noch dran gewesen und der Mining Turtle, der macht das schon, aber eben, Mining Turtle ist ja nicht gut für, wenn er etwas hat, dann müssen wir einfach noch schauen gehen. Mitnehmen müssen wir ihn einfach. Oder wie sagen wir? Er kann nicht alles allein machen, er geht halt nur eine Strecke und auch wenn es Diamanten hat, er geht auf eine Strecke und das ist halt ein bisschen negativ. Dafür sind wir auch noch da, weil eben Computer kann nicht alles. Was ist ja so? Wird auch so bleiben in Zukunft, sehr wahrscheinlich. Mit dem habe ich nichts gegen. Okay, da ist so etwas müssen wir nicht abbauen. Die Kiste könnten wir noch mitnehmen. Dann bauen wir einfach alles ab, außer dass die Leuchtteiler. Können wir immer noch später, wenn wir sie dann einmal brauchen. Aber jetzt nicht, nein, danke. Das so brauchen wir für auch zum Craften von Stromdingen und so. Habe ich festgestellt. Oh. Jetzt noch mehr. Und ich bin jetzt noch recht unentschlossen. Sollen wir eigentlich eine Diamantenspitzhacke machen für später mal? Oder sollen wir so einen Drill machen? Und jetzt ist natürlich eben die Frage, was bringt's mir, wenn ich Diamantenspitzhacke enchante mit Effizienz 2 oder 3 und dann noch mit Haltbarkeit 3 oder so. Dann bringt's fast viel mehr und mit Glück 3, wenn's geil wäre, für gehen. Der würde 100-mal mehr bringen, das finde ich. Sehr wahrscheinlich ist es auch so, aber gleich irgendwie so ein Drill halt geil. Und man kann es an dem raufladen. Das ist das einzige vielleicht Geile dran. Natürlich verliert es recht schnell Benzin, aber es ist auch recht wenig dabei, also von dem her können wir nicht mehr drauf gehen. Können wir es wieder anzünden, so aufladen mit meiner Wasserkraft und Solarkraft dann später einmal. Und ja, hätte ich so vorgehabt zum Planen. Aber ja, wer weiß, es nicht rauskommt. Oh. Wüsste jetzt echt noch nicht. Geil, wie viel denn da? Wunderschön. Wo jetzt sind Kohle? Bis jetzt haben wir noch keine Kohle. Oh, da haben wir noch mehr. Perfekt Platz. Da haben wir Kohle. Hier haben wir die Kohle. Neben, wir müssen wirklich immer Kohle abbauen. Wenn wir finden, einfach immer abbauen. Weil ich bin halt einer, der nicht gerne Kohle abbaut, weil es zu lang geht. Aber jetzt müssen wir einfach, weil Kohle ist wichtig bei Computercraft und auch bei anderen Sachen. Und auch sonst Fackeln und so, man braucht's. Oder ich bin auch mal Holz machen, könnte ich theoretisch auch. Ich glaub, der gleiche Verbrennungswert, ja, so wie ich weiß schon. Ja. So, oder? Da noch Redstone, also langsam haben wir genug Redstone, habe ich das Gefühl. Weil Redstone ist eigentlich recht nicht so selten eigentlich, aber gleich haben wir etwa mal viel zu wenig. Aber ich habe nicht das Glück gehabt. Dafür habe ich mit Kohle ein bisschen weniger Glück gehabt. Okay. Dann fuck, dann noch Fackel da her. Ich bin die Kiste da wieder. Ah, da hätte er noch drinnen, chillig. Chillig. Klopfe ich noch mehr rein. Dann wieder RT. Oder ist es schon gespeichert noch? Nein. Soll noch drauf sein? Ja, wie hoch 2. Dann 3. 2. Und dann machen wir wieder 100. 15 haben wir gehabt, also. Kohle in 16, Fackeln in. Ja, und 14 Kisten. Ja, aber das lang wieder mit zwei Kisten, habe ich das Gefühl. Okay. Wieder 600 Felder. Ich hoffe jetzt einfach nicht, dass er runtergeht. Ja, perfekt. Geht weiter schön. Dann Kohle haben wir echt wieder ein bisschen. Schön, schön. Und dann lassen wir ihn wieder arbeiten. Ist doch auch chillig. Ich gehe wieder drauf und kümmern uns wegen diesen Stromding und so. Wäre auch nicht dumm. Boah, man, da laufen wir schon ewig. Noch mehr Redstone. Da jetzt Kohle. Und noch mehr Redstone. Alter, ja, wir finden echt nicht wenig Redstone. Schau, wie lange Kohle zum Abbau geht, ist schlimm. He? Aber die roten da und so können wir enchanten, das wäre sehr geil. Das heisst, wir könnten mal enchanten, vielleicht das anstatt Diamanten, weiss ich eben nicht, was besser ist. Ich glaube, wenn der Diamant ist noch besser. Weil sonst hätten wir Obsidian auch können abbauen. Aber eben das. Ich glaube, ich mache gleich Diamanten. Ich könnte einfach mal die roten machen, wenn ich auf denen mal genug habe von denen. Weil eben sonst brauchen wir so nicht, so wie ich weiss. Kann man nicht für viel brauchen. Und von dem her ist eine gute Idee, um es zu brauchen, ist recht schnell, hebt einigermaßen noch viel. Und ja, sorry da. Ich kann immer, ich hasse es, sorry. Oh nein, jetzt ist das Komische wieder da. Ah, wir haben keinen Platz mehr. Sorry, die Erde raus. Dann haben wir auch keinen Platz für das da. Ja, easy. Haben wir gleich wieder ein bisschen Kohle. Kohle gefarmt, geht gut. Ich bin jetzt unfähig, man. So. Und wieder hinauf. Und wieder alles go brennen, go brennen. Ich hoffe, wir essen jetzt nicht. Können sein. Dann mache ich kurz einen Cut. Aber ja, sehen wir dann. Und dann können wir da noch in die Höhle weitermachen, dort vorne hat auch noch Kohle. Aber eben, Kohle hätte ich so schon. Aber die Frage ist ja nur, wie wantig ich bin, wie wantig. Also der Wille, was ich habe, wie ich habe. Boah, schau, wie geil das aussieht. Immer mit dem Optifan her, so Hunger hier auch nicht. Ist ein Tick, nein. Ruby Pickaxe. Ruby, na Ruby. Tun wir noch das da. Aha. Es geht nicht, wenn man voll ist. Boah, ich hasse es da drauf, Mann. Ich hasse es. Aber eben, wir müssen fast. Lift kann man ja nicht machen, sorry, ich bin ein bisschen weit weg gewesen. Lift kann man leider nicht machen. Wäre eigentlich noch geil. Wäre echt noch geil. Und ja, fuck, Mann, bin ich voll, ey. Golden Cake, Mann. So, da. Da sind wir auch da. Kann man schon wieder brennen da. Haben wir nichts noch gefunden? Nein, das haben wir leider nicht. Schade. Schade. Mega schade. Das ist echt schade. Da, oh, Lapis Lazuli haben wir auch genug. Stein haben wir auch genug. Und jetzt haben wir entschlossen, zum Ding machen. Boah, mein scheiß Sturm, es tut mir leid. So, da. So, da. Ich hoffe, es stimmt. Und perfekt. Eine goldene Kiste, wir kommen immer höher. Und tack. WTF. Hat sich gelohnt, hat sich gelohnt. Das war jetzt ein Witz gewesen. Also, es bringt so Verschnitt, egal. Das ist fast zu groß für mich. Oh Mann. Und jetzt, oh, er sieht jetzt sehr wahrscheinlich da oben das nicht da. Das Bandicam da oben steht. Ah, ich hoffe, es geht gleich. Vielleicht ist Robin nachgewachsen. Na, da hat sowieso nichts gehabt. Aber ein Ding, wie heisst so eine Axt oder eine Säge, meint dann schon das Fail. Das wäre sehr geil, oder? Oh, jetzt fehlt es gerade ein bisschen. Da, yes! Ganze zwei, nice. Der wächst auch mal. Nice. Fair. Ja, das kann man jetzt abbauen. Oh, nice. Boah, geil. Was haben wir denn da alles gekriegt? So. Und so, oder? Und das da so. Und so, ah. Neu. Boah, da kommen wir auch alles ab. Und noch so ein Mais, dann haben wir nicht mehr. Okay. Rabbi haben wir auch. Rabbi, oder wie das auch heisst. Rubber. Der Rubbel, nein. So. Ja, es fehlt gerade ein bisschen. Maus und so fehlt. Ich mach... Ja, sicher. Ah, Nicola! Ich mach kurz einen Cut und dann komme ich ja wieder. Schön. Yes, da bin ich wieder. Sorry, also der Rubber ist auch. Cool, haben wir noch vier? Fuck, zwei wären noch geil, wenn noch zwei würde kriegen. Und jetzt herausgefunden, wie man es kaputt machen kann. Eben mit so einer Axt, mit so einer Zange. Kann man das kaputt machen, das, was ich letztes Mal kaputt gemacht habe. Der Ding, also die Maschine dort. Das ist, glaube ich, also eine Prozentchance von 50. 50, dass es kaputt geht oder man kriegt es. Es ist noch recht heikel, aber gleich ist es besser, anstatt mehr Axt oder... Nein, nicht mehr Axt, mehr Ding abbauen. Mit Spitzhacke, also es ist schon gescheit. Da wächst auch etwas, wenn es hat. Chillig haben wir zwei, also können wir jetzt schon Kabel machen. Ja, so. Weil... Ja, noch viel vor, ja, genau. Viel habe ich vor. Haben wir noch... Was habe ich nicht wollen machen? Boah, ich weiß gar nicht mehr. Ja, einfach Solar habe ich wollen machen. Und für das brauchen wir zuerst mal einen Generator. Dann machen wir ein paar Batterien, können wir ja machen. Da haben wir Redstone. Brauchen wir, glaub ich, Tin. Haben wir richtig viel, muss ich sagen. Da jetzt noch mehr. Und dann noch Refined Iron. So. Dann. Oh nein. Da Copper haben wir auch fast keine mehr. Scheiße. Voilà. Dann glaube ich so. So. Und so. Genau. Haben wir grad vier. Easy. Dann machen wir noch Iron auf dem Mars, haben wir grad nicht mehr. Vielleicht haben wir irgend so noch Ding, wie heisst's? Tin. Haben wir hoffentlich irgend so noch. Und noch was habe ich da gesagt? Haben wir, ah, den Copper. Nein, Copper haben wir echt so wenig, Mann. Scheiße. Schade. Also dann da so. Nein, jetzt da drauf. Iron brauchen wir. Ja, man, ein bisschen mehr auch grad. Zwei, ja. Was denn so? So. Und so kann es sein, nein. Was kommt da wieder rein, wenn ich so kein Gedächtnis mehr? Generator. So, Generator. Oh mein Gott, Cheetos ist ja echt alles. Was? Habe ich doch! Okay, fail. Da kann ich grad so machen. Ah, jetzt dann. Dann haben wir den Generator. Und dann da Solar, könnt ihr noch schauen. Ah, es gibt. Aha, okay, nein, der auch natürlich. Ohne Generator. Zwei Elektrik-Ding. Eins habe ich. Kohle, das habe ich auch. Das können wir so machen. Okay, ja voll. Machen wir das noch kurz, aber dann haben wir sehr wahrscheinlich haben wir ja nur noch zu wenig von dem haben wir. Wir haben einfach zu wenig Sachen. Vor allem Copper haben wir zu wenig. Oder nein, nicht Copper. Rubber haben wir auch sehr wenig, das stimmt auch. Und irgendwo müssen wir da noch mehr machen. So. Da ist noch nichts. Nix. Nix. Auch noch nichts. Dort haben wir auch nichts. Und da haben wir noch nie etwas gehabt. Aber der da oben wächst irgendwie auch nicht. Hat doch war schön da. Vielleicht so jetzt. Komm, wachs mein Bäumchen, wachse. Und dann noch. Ich hole mal Ding. Gehen wir kurz noch in Mine laufen. Ob sich das lohnt, ist jetzt die zweite Frage. Ich gehe jetzt gleich runter. Weil ich werde auch noch einfach Copper oder was auch immer, wenn ich noch etwas finde. Tin. Oder Tin hätten wir dabei, chillig. Weil ich will noch etwas machen, das sehen wir dann. Ich gehe kurz ganz runter. Und dann machen wir kurz 12 von diesen Teilen dort. Wir brauchen halt noch nicht hin, aber ja. Gott, da so. Aus Tin natürlich. So, 16 sogar gekriegt. Füllen wir die kurz da auf. Oh, ich deppern fast alles. Oh. Das war so peinlich gewesen, Alter. Das war schlimm gewesen. Da komm. Ich mach's leer. Fail. So. Und da noch alles. Perfekt, 16 habe ich. Jetzt gehen wir rauf. Oder nein, wir können theoretisch schauen, wer unser Ding da macht. Ja, wir sind natürlich voll in Depp. Da, das haben wir schon. Nice, nice. Geilo, geilo. Boah, nice! Okay, bin zufrieden. Jetzt schon. Ja, mit dem haben wir echt genug Diamanten. Natürlich. Nicht das. Redstone baue ich jetzt auch nicht mehr ab. Da dafür jetzt Eisen. Und da verrecken da ein Ding. Eine Fledermaus. Dort dann hat es noch Gold gehabt. Nice. Nisse! Boah, ja. Dort hat's. Oh yeah. Boah, da hat's auch genug wieder, Mann. Tin oder Copper, komm bitte. Oh, da wimmelt's ja von allem. Hey. Von Silver, aber kein Tin, Mann. Alles hat's, Mann. Alles ist vertreten da. Ich höre Lava, also wahrscheinlich ist denn da vielleicht auch eine Höhle. Könnte auch noch sein. Wieso baue ich nicht mehr Spitzhacke? Egal, mir Steinspitzhacke, das reizt. Okay, fail. So, lala. Stopfen wir da kurz alles und gehen wir weiter. Da hat er rumgefailt oder was? Das wüsste ich jetzt nicht, was er da gehabt hat. Gleich hat er alles schön rein da. Ich traue mich gar nicht in die Kiste gehen. Wir hoffen nicht, dass das Tin dabei ist und ohne Copper. Das wäre auf der Hit. Da wäre der Hit. Diamant, geil, aber nicht, was wir eigentlich brauchen sonst. Ja, voll, ha. Aber nicht schlecht, nicht schlecht. Wieder gute Arbeit geleistet. Hat einen Keks verdient, den machen wir später. Dann ist die Folge eigentlich jetzt schon wieder vorbei. Ja, den tun wir eigentlich kurz noch. Ja, den lassen wir gerade oben. Können wir dann immer noch das nächste Mal wieder starten und alles mitnehmen. Dann würde ich sagen, wär's das wieder gewesen. Kommentieren doch das Video oder bewerten es doch. Wär geil, wirklich. Dann würde ich sagen, schön Leute. Peace!